allen Filmen, die wir jemals gesehen haben, fast. Jetzt kommt ein Jüngling, Matthias Meyer, ganz aus der Nähe hier aus Sieke. Wo ist denn er, Matthias? Ah, er kommt von hinten. Matthias Meyer. Matthias ist Maler, er malt in Acryl und er schreibt Gedichte und lebt fast davon. Er lebt von der Unterstützung Hartz IV. Und sein Text heißt, mein Geheimnis kennt keine Worte. Liebe Freunde, hallo. Grüß euch allerseits. Ich bin tierisch aufgeregt, doch trotzdem ganz gut aufgelegt. Wie gesagt, mein nun folgender Text trägt den Titel Mein Geheimnis kennt keine Worte, wie schon erwähnt, und ich beginne. Seht mich an, wie aus mir Sehnsucht nach Wahrheit schreit. Das hervorquellende Glück, symbolisch präsent, sichtlich transparent. Denn mein Herz und die euch immanenten kennen hier und heute kein auffindbares Ende. Zusammen im Gefüge erfahren wir Liebe, trägt ein Siegel der Aufopferung. Die Unterschiede machen uns gleich. So weich sind die Kissen, auf die wir uns betten. Zu retten ist das Leben, wir sehen uns im Licht. Es spendet uns Kraft und verlässlichen Segen. Doch auf der Flucht vor dem Regen spiegelt man sich im Wasser. So tief ist die Erinnerung, wird blasser und blasser. Der Anfang vor dem Ende des Labyrinths. Und mit der Frage, warum fliehen, kann man den Ausgang sehen. Wenn Gefühle auf Reisen gehen, pulsieren sie im Kreis und durchziehen das Blut der zerkratzten Psyche. Doch ihr alle seid das Licht in meinem Augenschein. Die Sonne unserer Seelen wird auf ewig mit uns sein. Was werden wir ihr fehlen? Das Nichts wird uns unsere Zauber niemals stehlen. Versunken im Beten will meine Augen nicht verschließen. Denn solange die Tränen fallen, wollen sie auch fließen. Wie das Funkeln ferner Sterne uns auf den Weg bringt, so singt uns jeder Engel seine Worte geschickt an den Ort aller Orte, an dem Harmonie und Frieden uns loslösen von all dem kriegerischen Bösen, auf das uns erwachen Freiheit und Frohsinn. Auch meine Wege sind besäumt von mancherlei Masken, die beeindruckend sind, dass ich Halt finde und im Tun die Barmherzigkeit erlebe, dass ich nicht alleine bin. Und doch fühle ich mich oft fremd in mir, zu stehen vor euch hier, will ich sagen können, meinem Umfeld empathische Heilung zu gönnen. Also lasst euer Herz allen Schmerz zerschlagen, lasst es noch höher schlagen, lasst es hoch und weit in den Himmel ragen. Es soll euch spüren, Kind, kannst du das Universum sehen? Es führt in euch die Wunder so facettenreich wie weiches Fleisch, zu berühren einen Impuls, was Gott so amüsiert, wird auf der Stelle als Impression fotografiert. So taucht man seine Wahrheit in die Farben der Erkenntnis, dem Zweifel keinen Raum zu geben, das ist mein Bekenntnis. Manchmal flüstere ich in meiner Lache und bin fast bereit, gegen Ungerechtes anzuschreien, um mich so bis zum Letzten vom Druck zu befreien. Doch ich schweige, als hätte ich mein Wort drauf gegeben. So gehen manche Blicke in der Dunkelheit verloren. Die Sicht auf ein System der Stille bleibt viel zu oft in uns verborgen. Wie der Wind blind zum Sturm wird, rühmen wir uns gerne unser aller Tränen Schwere. Sie zieht uns hinab für einen Augenblick nur, dann helfen unsere Flügel zu knacken, dieses Siegel. So findet statt der Wandel zum Feinen unseres Innern. Wir stehlen uns den Atem und füllen unsere Brust damit, als ob mich meine Seele in mir tobend und wild mit sich nimmt. Hinaus, ein Vogel singt von weit draußen, hört ihn erzählen von meinen Klagen. Seine stolz geschwellte Brust hilft ihm, hört ich ihn sagen. Doch irgendwo herrscht das absolute Nichts. Wo noch kein Licht vorher war, gilt ein Zwang zur Tat. Das bringe ich ans Licht, weil mich der Pförtner des Himmels darum bat. In diesem Moment bleibt meine Stimme gestählt. Dem Moment hat meine Stimme schon immer gefehlt. So nehmt mich bitte an die Hand und rettet meinem Ich den Verstand. Haltet sie nur ganz, ganz fest. Und wenn sich Zeit findet, zermalmt diese Idee, das ganze Leben wäre nur ein Test. Drum setze ich alles auf eine Karte, eingeschlossen in einem Kartenhaus. Nehme ich meinen Platz ein und warte. Ja, lieber Matthias, ich danke dir, dass du dich hier so